Hallo zusammen, in diesem Video zeige ich euch, wie man eine SQL, also zum Beispiel eine Postgres- oder MySQL-Datenbank im Bubble anschließt. Dafür nutzen wir das kostenlose Plugin SQL Database Connector. Wir gehen direkt mal in Bubble rein, unter Plugins und installieren den SQL Database Connector. Als erstes klicken wir auf Add a new connection und geben dieser einen Namen, zum Beispiel SQL Datenbank. Und nun seht ihr, dass wir verschiedene Datenbank-Types auswählen können und beispielhaft schließen wir heute eine MySQL-Datenbank an. Ich habe schon etwas vorbereitet und ihr könnt das einfach nachmachen, indem ihr auf freemysqlhosting.net geht. Dies ist ein kostenloser Service, der euch erlaubt, sehr schnell eure eigene Datenbank anzuschließen. Ich habe bereits eine Datenbank hier konfiguriert und diese nun können wir mit phpMyAdmin nochmal anpassen. Ihr klickt hier auf phpMyAdmin und loggt euch hier in eure Datenbank ein. Nun seht ihr im phpMyAdmin, dass wir bereits einen Typ, nämlich Occupancy, eingereicht haben. Und hier haben wir nun folgende Felder RoomID, also quasi die ID des Rooms, dann wie viele Leute gehen rein, wie viele Leute gehen raus und zu welcher Stunde des Tages findet die statt. Diese Datenbank könnt ihr nun mit SQL direkt querying, z.B. Select From, also alles auswählen. Und dann seht ihr, hier bekommen wir genau dieses Ergebnis. Wir gehen jetzt nochmal auf phpMyAdmin und sehen dann rechts diesen Database Server. Diese Daten brauchen wir, um nun Bubble zu konfigurieren. Wir gehen in Bubble und ihr seht, dass wir diesen Connection String brauchen. Also MySQL und auch im Database Connector Manual, was ich euch unten in den Shownotes verlinkt habe, bekommen wir nochmal den ganzen String, also Username und Passwort. Den Username bekommen wir hier. Fügen diesen ein. Dann Doppelpunkt und dahinter das Passwort. Dies bekommt ihr von mysqlhosting.net als E-Mail. Anschließend ein Ad-Zeichen und die Adresse der Datenbank. Danach ein Doppelpunkt und den Port. Diesen habt ihr ebenfalls in der E-Mail. Und danach Slash und den Datenbank-Namen. Den Datenbank-Namen seht ihr hier. Und könnt ihr nun kopieren. Anschließend klicken wir jetzt Test the Connection. Und seht Database Connected. Nun fügen wir einen neuen Query hinzu. Wir nennen diesen Occupancy. Und können diesen nutzen als Data oder Action oder beides. Das heißt, wie beim API Connector. Wo seht ihr das Ganze? Im Workflow oder im normalen Editor. Wir machen Data, damit wir das Ganze im Editor sehen. Und den Query seht ihr wiederum, wenn ihr auf Occupancy klickt. SQL. Dann könnt ihr diesen hier kopieren. Einfügen. Und was bei Bubble wichtig ist beim Query, ist, dass ihr diesen limitiert. Das heißt, wir machen ein Limit von 20. Und jetzt klicken wir auf Initialize this Query. Und ihr seht nun, wir haben die Room ID, Entry Total, Entry Out Total und die Hour. Wir können das Ganze labeln. Und dadurch haben wir unsere Datenbank jetzt mit Bubble verbunden. Wir können das Ganze einmal testen, indem wir in den Design Editor gehen. Eine Repeating Group erstellen. Get Data from an External API. Ihr seht hier, dass wir Occupancy nun haben. Wir passen den Content Type der Repeating Group an. Und fügen hinzu Current Cells Room ID, Hour, Entry In Total und Entry Out Total. Wir gehen jetzt einmal aufs Preview und schauen uns das Ganze an. Und ihr seht nun, dass wir genau die gleichen Daten wie in der Datenbank auch im Bubble haben. Mit diesen Daten könnt ihr nun eben auch arbeiten, indem ihr diese entweder anpasst, wie zum Beispiel auf einem Line Chart darstellt. Wir machen Get Data from an External API, Occupancy. Wir zeigen zum Beispiel N Entry Total an und hier Hour und zeigen das Ganze einmal an. Und ihr seht nun, wie wir hier unsere Daten wunderbar aus der Datenbank im Bubble anzeigen können. Und somit konntet ihr sehen, wie wir in Bubble relativ einfach eine SQL-Datenbank mit unserer App verbinden und mit den Daten danach arbeiten können. Wenn euch dieses Video gefallen hat, klickt gerne auf den Like-Button und subscribt unseren Channel NoCode Germany. Ich wünsche euch weiterhin viel Erfolg mit Bubble und auf bald!